Es ist Sonntag und ich habe mal gedacht, ich zauber heute mal was Feines zu essen. Da gibt es so eine verzauberte Mahlzeit, die soll angeblich nicht quietschen, obwohl jeder weiß, dass sowas normalerweise quietscht. Es handelt sich hier um Grillkäse, den man in der Pfanne brät, und die wollen mir jetzt erzählen, dass der nicht quietscht. Also hört mal, na, das will ich mal testen. So, da gucken wir mal, da gucken wir mal, da gucken wir mal. Wenn die Scheiße jetzt quietscht, na, dann, ich sage euch eins, dann brennt hier der Himmel. Dann brennt hier der Himmel. Und wir haben es heute 33 Grad draußen. Ich hab's gewusst! Ich hab's gewusst! Was mache ich denn jetzt? Ich glaube, damit er wirklich nicht quietschen soll, da muss man etwas anderes Magisches machen. Zum Beispiel Tomaten passieren. Vielleicht sorgt der Dip dafür, dass die Scheiße nicht mehr quietscht. So. So. Deswegen auch die Harry Potter Schale, denn heute ist es alles nur magisch. Es wird alles wieder aufgeräumt mit Müllbeuteln. Wenn es quietscht, werde ich sauer.